Nom, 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 nom. Wow. Swell, well. Hey Dudes, ich bin der Martin, das ist Andrea, sie ist meine Fahrlehrerin. Hallo. Und heute spielen wir wieder Surgeon Simulator, Teil 2. Wir haben letztes Mal super operiert. Wir sind am Bob dran gewesen, gell? Ja. Der Bob hat wunderbar, dem sein Herz ist perfekt gewesen nachher. Besser hättest du nicht können operieren. Also kurz zur Erklärung, das funktioniert folgendermaßen: Ich benutze die Maus, kann mit dem die Hand drehen, bewegen und auf und runter gehen. Die Andrea steuert die Finger. Einfach simpel, funktioniert hinten und vorne nicht und wir müssen operieren. Wieder am Bob. Der arme Cheib, was hat denn da alles für Probleme? Also, Kidney Transplant. Der Finger tönt komisch. Oh, schau mal den ganzen Magen an. Da müssen wir sicher ziemlich viel aufschneiden. Zubacken, weg mit dem. Okay. Also, die Oh, Spritze, die fuck! Also, da ist das Zeug drin, hä? Okay, die sind da drin, das ist gut. Hier. Nein! Oh fuck, überall Glas. Also, was wir ja herausgefunden haben mit der Sage, kann man besser Knochen sagen, oder? Dann machen wir Aber doch den das jetzt. Brustkorb müssen wir doch jetzt gar nicht wegmachen. Wegen? Den musst du eh wegmachen. Das ist die sogenannte blinde Operation. Kein Problem für mich. Profi-Chirurg Dr. Martin. So, jetzt! Durch! Los, los! Vor mit dem! Scheiß brauchen wir nicht mehr. Schnell, Spritze, komm. Wieso stellt denn die blöde Krankenschwester die Gläser immer an? Gut, so. Oh, schau mal, der ganze Scheiß. Pack mal da. Wenn wir das ausreißen. Vor allem würdest du auch einen Magen so anpacken. Die Musik ist viel lauter diesmal. Nein, und Ja, nein. du musst auch richtig zielen. So, jetzt. Also, los. Ich mal ein bisschen reinschneiden. Wie geht das mit dem Wasser. Magen? So lernst. Es ist Learning by Doing. So, das musst du sicher hier abschneiden. Zack, hast du gesehen? Weg mit dem. Okay, weg. Weh. Pack nochmal zu, ich will das noch ein bisschen umtreiben. Er verliert Blut. Hä? Ja, das passt. Das sieht im Fall aus wie die Grillwürste, die du Ja, mit ist dem das Migros kannst kaufen. Ja, hau. Ja komm, wir schneiden einfach mal ein bisschen drin rum, dann wissen wir es nachher. Ah, schau, das ist schon frei da, das Dings. Was ist das? Sicher die Leber. Aber die ist doch vorher weiter unten gewesen. Was sind das einfach? Die tun das einfach irgendwo rein. Macht's mal weg. Das müssen wir sagen, habe ich das Gefühl. Ja, schau mal, wie robust das ist. Wie willst du denn das sonst aufkriegen? Herr Hammer verliert der Blut, ich Ja, sehe es mega nicht. viel. 13 Milliliter pro Sekunde. Ah, jetzt! Der hat noch genug Blut. Pack zu, pack zu, pack zu. Was ist denn das für ein komischer Scheiß da vorne? Ah, vielleicht müssen wir so unten drunter. Pack mal. Jetzt! Nein, nein, jetzt! Perfetto! Hör jetzt auf, mir den Mittelfinger zu zeigen. Du bist mit dem Hammer dahinter. Was bin ich? Mit dem Hammer dahinter. Jo. Das war völlig unnötig gewesen. Nein, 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 nein. Ohren putzen. So. Sehr gut. Das ist das Wichtigste, wenn du aufwachst. Hey, du kannst doch nicht dem das in den Kopf hineinschiessen. Jo, Bob. Alles gut. Alles gut. Du Bitch! Nein! Oh, fuck. Oh nein, ist die das überleben gewesen? schon Ja, fast nein, aber die kannst du nicht mehr 100 greifen. Schau, die ist zu weit an, ey. Ja, also komm. Dann, aber dann schauen wir doch jetzt wenigstens schnell, wie wir Also, das wenn wir Zeug den Darm wegkriegen. Mach doch wegbringen. mal, pack mal zu. Das haben wir auch nicht mehr jetzt, oder wie? Ja, super. Wie das auch nur schon tönt. Yes! Okay. Oh, das ist schade. Nein, ich komme nicht mehr raus, ich steck fest. So, weg. Tschüss. Da, den Scheiß packen. Und fort mit dem Shit. Jo. Also ja, das müssen wir oben auch wegschneiden, weißt du? Und dann, das muss alles raus. Stop! Hammer time! You can't touch this. Seit wann ist eigentlich der Mag... Nein! Fuck! Ja, das schaffen wir. Komm jetzt! Voll auf Drogen ist eh lustiger. Zack! Schau jetzt, ich zeig dir Profi-Styles. Schönste Operation. Sind das die Lungen? Jetzt! Weg! Scheiße. Komm, wir stüpfen da nochmal. Ah, das ist noch schwer, wenn du so komisch zu Weg bist. Ey! Yes. Gut. Mir ist anders schlecht jetzt. Yes! Yes! So gut! Wieso sind wir so blutig? Pack zu. Gut. Nein, nein. Komm Yes, raus. yes. Weg mit dem. Ey, weißt du, es ist eine hure Sauerei in meinem Operationssaal. Das ist das grosse Problem bei jeder Operation. Du weißt Ah, nicht, yes! Super. ist sie los? Ja. Okay, das heisst, wir müssen es einfach hier dann so ein bisschen... Ah, perfekt. Los, weg! Und wir können ja gar nicht die anderen holen. Komm, wir nehmen den Scheiß jetzt einfach raus. Weg, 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 weg. Komm, komm, komm. Andrea, Andrea, Andrea. Nein! Ich kann die Hand nicht richtig. Komisch! Was ist da los? Ich habe gerade einen Anfall. Ja, also gut! Wieder ein tot. Mal. Gut. Gut! Das spritzt auch. Hey, schau mal das an! Der blutet so, wie wenn ich mir das Gesicht rasiere. Weg! Vielleicht können wir mit dem Blutung stopfen. Ja, super. Hey, ist das Skillshot Ey, gewesen? und wir brauchen nicht mal Spritzen. Los, los! Hey. So, tot. Ja, ich gebe mir extrem viel Mühe. Wieso blutet denn der so fest plötzlich? Nein. Los, Das los, ist los, zu los, neu. los, Nein, los, los, das ist los, los, zu wir neu. müssen stüpfen! Der verliert schon 12 Milliliter in der Sekunde. Das ist viel zu viel. Ah, jetzt können wir das da einfach mal da rauswischen. Hä? Weg! Sehr gut! Ah, jetzt müssen wir das nochmal schneiden. Unsere Taktik ist gar nicht mal so blöd. Ich glaube, wir haben langsam herausgefunden, wie das funktioniert. Jetzt brauchen wir die Schneide. Zack! Nein! Yes! Yes. Warte langsam. Jetzt müssen wir das ganz bedacht machen. Lass mal fallen. Nimm! Haben wir sie. Und weg mit dem Scheiß! Unter anderem müssen wir auch noch. Wie viel hat der eigentlich? Meinst du, die können wir auf dem Schwarzmarkt verkaufen? So. Ah, elegant. Elegant. Also jetzt nehmen wir vorsichtig eine, gell? Haben wir. Müssen wir die einfach reinlegen? Meinst du, das Haben wir langt? vorher auch Mühe. Nimm! Meinst du, das langt? Warte, Jetzt. jetzt! Auf die andere Seite. Ja! Langt nicht. Oh, wir haben sie verkehrt. Ich weiss doch auch nicht, was haben wir denn falsch gemacht? Wie hast du den Löffel? So ist nicht gut gelassen essen. Hey, das ist ja hure kompliziert. Weißt du, was geil ist? Mit dem Löffel verlierst du kein Blut. Aber die rutscht auch immer wieder runter, die blöde Hure. Ah, jetzt könnte ich dran kommen. Komm. Yeah! Mit dem Löffel. Mit dem Löffel. Mit dem Löffel. Sogar wir haben ein C bekommen. Perfekt. Nächstes Mal wird es richtig schwer. Hirnoperation. Obwohl, in dem bin ich gut. Der hat einen Hammer in den Finger. Du kannst einem auf dem Kopf rumhämmern. Ich freue mich auf jeden Fall schon. Auf jeden Fall, wir danken euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann. Tschüss. Und hör mal auf, so blöd lachen, du kleiner Wichser! Ich glaub, die wollen dich schon deprimieren und völlig weich im Kopf machen, weil du nur da die ganze Zeit jedes Mal musst warten, bis die huere scheiß Stacheln wieder weggehen. Das ist sicher so eine Taktik und am Schluss ist das Game nachher die letzten 10 Minuten mega einfach. So, jetzt habe ich wenigstens auch noch herausgefunden, wie man kann schiessen mit dieser komischen Pistole. Piu, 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 piu! Ich habe gerade herausgefunden, ich kann doppelt jumpen. Vielleicht schaffe ich dann den Sprung da drüber. Und jetzt? Wieso denn nicht?